Ich will. Oh scheiße Digga, komm mal ran hier. Was denn, Mann? Digga, ich glaub, mit einem Fisch geht's nicht gut. Digga, das ist kein Fisch. Das ist ein Hamster. Scheiße Digga, du hast recht. Du hast recht, Digga. Am besten, am besten tun wir ihn in sein gewohntes Umfeld. Jetzt ist er an einem besseren Ort. Ja.